Holla. Nana Sturm hier nochmal aus dem Holleland. Und ja, ich habe beschlossen, euch die Mythe von dem Erdwürmchen mal vorzulesen. Annette Rath-Beckmann hat sie das letzte Mal schon erwähnt. Und weil die so schön und spannend ist, diese Mythe um die Frau Holle und die junge Frau, die initiiert wird. Ja, darum lese ich sie euch einfach mal vor. Viel Spaß. Das Erdwürmchen. Es war einmal ein kleines Mädchen, das liebte alle Tiere des Waldes. Seine liebsten Spielgefährten waren die Blumen und Schmetterlinge, die Mücken und Käfer, Eidechsen und Frösche. Wenn der Lenz die Blumen lockte und die Vögel aus allem Gezweig die maigrünen Triebe hervorzwitscherten, dann war seine liebste Zeit. Zur Morgenstunde nahm sein Hirtentäschchen, trieb des Vaters Kühe auf die große Waldwiese, blieb auch bis zum Abend im Busch und spielte mit allem Getier und Gewürm. Von dieser Eigenschaft trug es den Übernamen Erdwürmchen in aller Nachbarn Munde. Als das Kind eines Morgens in den blinken Tag hineinlief, die schwanken Kühe voraus, das wedelnde Hündchen hinterdrein, da vertrat ihm ein altes Mütterchen seinen Weg. Das war wohl ärmlich gekleidet, schnatterte vor Kälte mit zahnlosen Kiefern, fror und barmte, dass es dem Kinde ins Herze schnitt. Rasch zog Erdwürmchen das wollene Jäckchen vom Leibe und hing es der guten Mumu um ihre dürftigen Schultern. Die nickte nur mit dem Kopf und raunte: »Was der Mensch tut, das hat er gut«, und humpelte wieder in den Busch. Aber Erdwürmchen musste nun über Tage im bloßen Hemdchen laufen und wurde obendrein am Abend von seiner Mutter ausgescholten, denn die Eltern hatten auch nicht mehr, als sie brauchten, und konnten dem Kind keine neuen Kleider zumessen. So musste es denn das verschossene Jäckchen vom Vorjahr noch einmal anziehen, und dabei platzte es schon aus allen Nähten. Dann aber wurden die Tage so sonnenmild und sommerhell, dass Erdwürmchen, wenn es am Bach mit den Kieseln und Wasserspinnen gespielt hatte, ein Bad nehmen konnte. Wie floss da das kühle Wasser so wohlig und weich an seiner Haut vorbei, den Strömen und Seen des Tieflandes zu. Als das Kind nun aufsprang, sich abtropfen ließ und flink in die Kleider schlüpfen wollte, da konnte es das alte Zeug gar nicht wiederfinden. Dafür aber lagen da hinter dem Busch die schönsten und zierlichsten Sachen: feines Hemdchen, bunte Bluse und Röckchen. Nun probierte es Stück um Stück und schließlich sprang es über die Wiese, klatschte in die Hände und rief: »Oh, die vielen schönen Kleider! Wo ist der Schenker? Wo ist der Schneider?« Da trat eine alte Frau aus den Büschen und sprach: »Was einer tut, das hat er gut, Erdwürmchen. Kennst du mich gar nicht wieder?« »Amai«, rief Erdwürmchen froh erschrocken, »du bist ja die Muhme mit dem zerrissenen Rock, und heute schaust du so prächtig aus.« »Ja, ja, so ist der Lauf der Welt«, lachte die Alte, »heute reich und morgen arm. Hast du einen Herzenswunsch, liebes Kind? Vielleicht kann ich den auch noch erfüllen.« Erst wollte Erdwürmchen gar nichts einfallen, hatte sie doch Glücks genug an den Gespielen des Waldes. Aber dann fiel ihm der große Käfer ein und es bat: »Wenn du es einrichten kannst, dann lass doch bitte den goldenen Käfer wiederkommen, der einmal mit mir gespielt hat und dann für immer verschwunden ist.« »Ja, ja«, lächelte die Muhme geheimnisvoll, »Goldkäferchen hat immer so viel zu tun. Aber er soll es sich einrichten. Und nun leb wohl, Erdwürmchen.« Damit humpelte sie dem Walde zu. So stand nun die Kleine in ihrem Schmuck und horchte und hörte ein Brummen vom Walde und sah ihren goldenen Gesellen heranschwirren, lockte ihn herbei, und er landete zutraulich auf ihrer Hand. Er war aber schön und schwer und hatte kluge Augen. Als sie ihn ansprach, nickte er mit den Fühlern und rieb sich die Vorderbeine wie in Gedanken, und es war, als verstünde er Wort für Wort ihre Wünsche. So spielte sie mit ihm von Blume zu Blume den ganzen Tag, und am anderen Morgen kam er zurück, und sie blieben beisammen in ihrer Freundschaft. Er hatte auch Marienkäfer in seinem Gefolge, die schwirrten hin und wieder, wiegten sich in den warmen Winden, und Erdwürmchen sah ihnen lange nach, wenn sie hoch über die Eichenkronen entflohen. »Ach«, rief es, »fliegen, fliegen, das wäre mein größtes Vergnügen.« »Kannst du auch, kannst du auch«, knurrte Goldkäfer. Und hui, kam ein Wägelchen durch die Lüfte heran, das war zierlich geschnitzt, und die Marienkäfer zogen es her an glänzenden Riemen. »Willst du, so kannst du«,
knurrte ihr Geselle. Da stieg sie ein und sachte ging's aufwärts über die Büsche und Bäume dahin durch die hohen Lüfte. Waldauf, waldab flog der kleine Kahn und Erdwürmchen war ganz betrunken vor Freude. Dann sanken sie langsam erdenwärts und schon lag das Kind wieder im Wiesengrund. Das war mal was Schönes. So brachte nun jeder Tag seine Luftfahrt und Goldkäferchen saß dann auf dem Bock und kutschierte die Kleine ganz artig über die Bäume, dass sie den Vögeln in ihre Nester gucken konnte. Erdwürmchen aber wuchs heran und war nun im 15. Lebensjahr. Immer noch hütete es die Kühe und spielte mit allem Getier. Nur Goldkäferchen kam immer seltener auf die Wiese. Und wieder war so ein Maitag mit goldenen Sonnenkringeln und süßem Vogelsang. Aber Erdwürmchen wurde ganz traurig und wusste selbst nicht, warum. Ihm war, als müsste es Abschied nehmen von all seinen Lieben, und das Herz floss ihm über. Viel dunkle Geschichten und Abschiedslieder sangen dem Mädchen durch seinen Sinn, und es weinte in seine Schürze. Indem hörte die Jungfrau wieder das trauliche Brummen, und Goldkäferchen saß schon neben ihr, hatte sein Luftgefährt mitgebracht und knurrte ganz freundlich. »Steig ein, steig ein. Willst du, so fährst du über den Rhein.« Da bekam sie die alte Lust und sie stieg ein. Goldkäferchen fasste die Zügel und hui, ging's hinauf in die blaue Luft, einmal um den Wald herum, dann aber weiter und weiter und wurde zu einer Sturmfahrt. Und die Winde zerrten an Erdwürmchens Kleid, ihre Haare pfiffen im Luftzug und immerzu ging die wilde Flucht über Berg und Tal und Strom und Gebirge in sausender Fahrt. »Halt an, halt ein«, rief das Mädchen, »so kehr doch um.« Aber Goldkäferchen hieß die Marienkäfer noch toller schwirren, dass es dem Mädchen den Atem vom Munde riss. Sie verlor ihre Sinne, und als sie erwachte, lag sie in einem einsamen Tal. Steile Felsen standen umher, und alles war fremd. Da klagte die Jungfrau über ihre verlorene Heimat, über die Eltern und die Geschwister, von denen keines wusste, wo sie nun weilte. Aber im schwimmenden Blick ihrer Tränen gewahrte sie schließlich ein niedliches Häuschen. Langsam erhob sie sich, wischte sich das Wasser aus den Augen und ging traurig dahin. Ein Hündchen kam ihr fröhlich bellend entgegen. Der Hahn auf der Miste krähte sein schönstes Lied und die Gänse machten vor der Haustür aber saß eine alte Frau, spann und sang ein vergessenes Lied. Als sie so näher kam, schlug die Alte einen Knoten in ihren Faden, blickte auf und rief, »Erdwürmchen, da bist du ja. Sei mir willkommen.« Da erkannte die Jungfrau die gute Alte und freute sich, dass sie bei Freunden war. »Ach, Muhme«, klagte sie noch unter Tränen, »Goldkäferchen, der falsche Wicht hat mich hier abgesetzt und nun bin ich ganz verloren und weiß nicht, wie ich heimfinden soll.« »Sei nicht traurig«, sagte die Alte. »Nun bist du bei mir geborgen«, nahm ihre Hand und führte sie in das Haus. »Komm und iss und ruh dich von deiner Reise, denn du bist wohl an die 100 Meilen gefahren. Ich habe dich kommen lassen in dieses Tal, damit du dem schlimmen Schicksal entgehst. In deiner Heimat wütet der böse Feind, und die wilden Horden würden dir bitteres Leid antun. Bleib bei mir, sei fleißig und habe Geduld. So will ich dich zu deiner Zeit wohl wieder in die alte Heimat bringen.« So verblieb denn das Mädchen vor der Hand in dem Haus der Frau Holle und lernte die ganze Wirtschaft. Des Morgens stand sie schon in aller Frühe auf, holte Wasser, schürte das Feuer und schob die Suppe zur Flamme. Dann sagten die Leute im Tal, »Frau Holle kocht ihre Morgensuppe, seht nur, wie es am Berge raucht und schmaucht.« Später machte sie sich an den Backtrog, das tägliche Brot zu backen. Dann musste sie gar gewaltig das Feuer schüren, dass die Flammen aus dem Backofen schlugen. Und wieder sagten die Bauern, »Frau Holle hat Backtag, der ganze Himmel flammt rot davon.« War aber Frau Holle über die Erde gefahren, um bei den Menschen nach dem Rechten und Schlechten zu sehen, dann kehrte sie immer ganz bestaubt zurück. Nach solchen Reisen musste das Mädchen den Reiseumhang im Goldbrunnen waschen. Und wenn es dann so recht auf Erden tropfte und platschte, so riefen die Alten, »Frau Holle hat Waschtag. Heute regnet es nur ein einziges Mal.« War dies geschehen, so hängte das Mädchen den Umhang zum Trocknen und Bleichen über dem blühenden Rosenstrauch, der da immer grün in dem Garten blüht. Dann schloss Frau Holle den Wolkenhimmel wieder auf und ließ die liebe Sonne hervorgehen in all ihrem Glanz,
weil ihr Umhang trocknen und bleichen sollte. Und die Eltern erzählten den Kindern, Frau Holle trocknet heute ihr Kleid. Wenn aber die Nächte langen, dann kommt der Herbst auch gegangen. Da lernte Erdwürmchen einen glatten Faden zu spinnen. Sie spann so klar wie ein Haar und wob die feinsten und zartesten Gespinste. Die nahm der Sonnenwind auf seinen Rücken und trug sie über die ganze Erde, damit sie im letzten Strahl noch einmal recht bleichen mochten. Dann sagten die erfahrenen Erdbewohner, »Nun ist Altweibersommer. Frau Holle spinnt ein glattes Garn in den Wind. So wird auch bald Winter sein.« Und sie freuten sich noch einmal der letzten warmen Tage. Und fürder um die Weihnachtszeit, da musste die Magd Frau Holles Betten aufschütteln. Und sie machte das mit so fröhlichem Fleiß, dass die Federn den ganzen Himmel entlang stoben. Unterweilen hockten die Menschenkinder in warmen Stübchen, drückten die Näschen platt an den Scheiben und riefen, »Es schneit, es schneit! Frau Holle schüttelt die Betten aus!« Als unsere Jungfrau nun alle Künste gelernt hatte, wie sie eine rechtschaffene Hausfrau können muss, so waren 5 Jahre eben herum. An dem Jahrestag ihrer Entführung kam nun Frau Holle, nahm das Mädchen bei seiner Hand und sagte, »Nun ist die Zeit erfüllt. Der Krieg ist aus. Deine Dienstzeit ist um, länger darf ich dich nun nicht bei mir festhalten. Packe deine 7 Sachen und mache dich bereit, denn morgen schon wollen wir fahren.« Da ging Erdwürmchen in ihre Kammer und weinte bitterlich. Denn der Abschied von der Pflegemutter bedrückte ihr gutes Herz. Am maigrünen Morgen fuhr ein blumenbemalter Kutschwagen vor, und Frau Holle brachte der Jungfrau das ganze Leinen, welches sie in den 5 Wintern gewirkt und gesponnen hatte. Dazu gab sie ihr auch noch reiche Geschenke für ihre Eltern. Dann stieg sie zu ihr in den Wagen, und die Rosse schnoben wie Sturmflug über das Land. Die Fahrt ging aber so leicht, als berührten sie kaum die verbuckelten Straßen. Wiesen und Wälder, Dörfer und Menschen flogen vorüber, und am Abend hielten sie schon in dem Nachbardorf ihrer Heimat. Da umarmte Frau Holle die Magd, küsste sie und legte ihr noch einen vollen Beutel in ihren Schoß. »Davon kauf dir ein Gütchen, mein Liebes, und Friede sei unter deinem Dach.« Schon wandten sich ihre Rosse zu rascher Umkehr. Erdwürmchen mietete einen Bauernwagen und fuhr in den Heimatabend hinein. Wie hämmerte da ihr Herz, als sie die vertrauten Wälder wieder sah. Aber wo war ihr Heimatdorf hingeschwunden? Sie kannte es nicht. »He nun«, brummte der Bauer auf dem Bock und trieb die Gäule in Trab, »das ist nun auch vom Kriege verheert. War kein Stein mehr beim anderen. Hier und da steht schon mal wieder ein Haus. Wird aber noch lange währen, bis alles so ist, wie es mal gewesen.« Erdwürmchen wagte nicht weiter zu forschen. Ihr stockte der Atem, als sie an den traurigen Trümmern des Elternhauses vorüberfuhr. »Der Bauer hat's wieder geschafft«, sagte da ihr Begleiter. »Er wohnt jetzt dort, neben dem neuen Viehstall.« Und da erkannte sie auch schon die Mutter im Haustor, warf sich ihr an den Hals, und der Vater kam auch, und des Fragens und Freuens war nun kein Ende. So war sie denn wieder daheim, teilte ihre Gaben aus, und alle waren von Herzen froh. Da erkannte Erdwürmchen wohl, wovor Frau Holle sie behütet hatte, dankte den guten Geistern ihre Errettung und wurde zur Wohltäterin ihrer ganzen Familie. Das war's. Schön, dass ihr wieder dabei wart. Und ich rufe euch zu. Seid laut und seid leise. Seid Schatten und Licht. Seid albern und weise. Und fürchtet euch nicht. Hola.